Settimana derby, punitive unde vitri for Microsoft Flight Simulator 2021. Spans, linealisieren, flügen wir direkt über New York. New York, baby! Nein, das ist eine richtig große Stadt. Ich weiß nicht mal, ob ich überall über die ganze Stadt geflogen bin. Aber jedenfalls ist da grösser, als ich gedacht habe. Ja, und jetzt fliegen wir zuerst mal zu der Freiheitsstatue. Und ja. Ich kenne mich halt nicht so gut aus, also nicht so gut, eigentlich überhaupt gar nicht aus in New York. Ich habe noch gewusst, es gibt irgendwo mitten in New York so einen großen Park. Ich weiß nicht, vielleicht heißt der Times Square, aber ich bin mir nicht sicher. Und hier. Da sind wir gerade in der Freiheitsstadt. Einfach über die Mitte da, über die ganze Mitte bis hinten. Ich weiß ja nicht, ob links und rechts auch noch zu New York gehört oder nicht, aber wir fliegen einfach über die Mitte drüber. Und ja, ich hoffe, jedenfalls schneller da, ja. Es wird wildi. Ein wilder Flug. New York approach Cessna Alpha Sierra X-Ray Golf Sierra. Request clearance to transition Bravo Airspace. Richtig hoch oben hier. Cleared through Bravo Airspace Cessna X-Ray Golf Sierra. Das ist eine richtig große Stadt. Ich weiß nicht, wie viele Leute da wohnen, aber das ist sicher extrem viel. Das ist eine Riesenstadt, da würde ich mich drinnen verlieren. Aber ich würde gerne mal shoppen und so. Jetzt wäre ich mal da wäre schon gut. Zuerst habe ich gedacht, der Park ist da unten. Aber nein, der wäre ja viel zu viel. Der wäre ja viel zu viel. Habe ich dann später im Video gesehen. Der ist eben erst viel weiter hinten. Und... Dann habe ich aber nicht gewusst. Ich denke,
read the form of a good Bomi person that would maybe. Niner Decimal 5 for Cessna X-ray Golf Sierra. Approach Cessna Alpha Sierra X-ray Golf Sierra 400 feet. Approach Cessna Alpha Sierra X-ray Golf Sierra. About request clearance to transition from airspace. Cleared through Bravo airspace, Cessna X-ray Golf Sierra. Wenn ich dort wäre, hätte ich kein Plan, wo eine ich rüber. Sehr schlecht. Ich will nur lernen. Ich will überall lernen. Da fliegen wir ab und zu in einem Video zwischen Düsen durch. Oder Blocks oder Towers oder so. Aber so klein wie der erste am Anfang. Ich dachte, der muss schon größer sein, aber dass es so groß ist, hätte ich nicht gedacht. Dass der eigene See noch drauf hat und so. Welcome to New York. It's Main Moon, welcome to New York. Abartig groß die ganze Stadt. Yeah.
Ich hoffe, mein Video wird nicht gesperrt wegen dem Beat. Da sind wir jetzt gerade mal noch in der Kabine. Muss auch mal sehen. Der muss einfach auch mal sehen. So schön die Stadt. Da fliegen wir noch gerade durch Blocks durch. Und später wird dann auch noch Nacht. Also dann sehen wir auch mal, wie es in der Nacht aussieht, Beleuchtung und so. Das ist, glaube ich, noch ein Chile. Es sieht jedenfalls mal so aus. Wenn man hier wird in eine andere Stadtviertel hineinlaufen, schon fast schon den ganzen Tag von vorne bei der Stadt bis da hinten bei der Stadt, wo sich den ganzen Tag zum Laufen oder keine Ahnung, aber richtig groß, richtig viel Häuser und so.
Échappant. Ich schaffe auch mal Help. Und ich weiß es halt nicht, ob dort auf der anderen Seite vom Wasser oder rechts. Auf der anderen Seite, ob der immer noch New York ist und so. Ich habe einfach mal eine Rundfahrt über das ganze Ding gemacht. Ich hoffe, ich habe genug aufnehmen von New York. Das Blöde ist halt, ich habe nur eine Minute aufnehmen, darum gibt es auch immer so einen Stopper dazwischen. Sicher jeden Tag gefüllt mit mega viel Leuten. Also ich wäre glaube ich der Erste. Das Erste, was ich machen würde, wäre jeden Tag in den Park. Und am zweiten Tag shoppen und dann wieder rein. Aber da wäre auf jeden Fall es hat ein zu wenig, weil sonst könnte ich auch mit dem Mess sagen, wenn ich schon mal in New York gewesen wäre. Aber ja, das geht noch nie gesehen. Darum kann ich auch nicht richtig viel sagen, außer dass es eine fette, große Stadt ist. Ich hätte die viel kleiner eingeschätzt, aber wow. Da ist schon mal ein Poker. Time to be with me.
Da haben wir probiert, richtig weit hochzufliegen, aber es ist mega schwer. Irgendwann kippt der Flüger von allein wieder vorne runter. Aber einfach eine riesengroße Stadt, man, das kann ich fast gar nicht glauben. Muss ich mal unbedingt dorthin. Aber nicht allein, ich kann nicht gut Englisch. Ich hoffe, das Video wird nicht gesperrt wegen den ein, zwei Lieder da. Ich glaube, jetzt noch nicht, dann wird es dann nur noch. Dass wir in New York auch mal gesehen, wie es in der Nacht beleuchtet ist und so. Zuerst fliegt man da noch zwischen den Brücktouren. Da rechts ist noch ein Fußball. Hat irgendwie so ein Sportplatz gesehen. Da weiß ich nicht, ob da links von uns jetzt, vorne links, ob da auch zu New York gehört oder ob da vielleicht schon etwas anderes ist. Ich habe keine Ahnung. Aber ich habe es jetzt einfach mal ein bisschen rumgeflogen. Jetzt ist sowieso noch Nacht. Dass ihr wisst, wo wir sind, mit dem Flügel richtig vorne rechts ist der Freiheitsstatue und da ist wieder die große Stadt. Das ist mega beleuchtet. Cessna 152, 8 miles southwest of LaGuardia, 400 feet.
Ich glaube, jetzt fliegen wir da noch dazwischen. Sieht aber auch sehr geil aus in der Nacht. Vor allem da im Park, überall kein Strom im Park und außenrum alles voller Lichter. Da ist schon mal der große Stadt. Die wird sich einmal. Wird sich auch mal dort hier. Doch, es ist wieder wieder schön. Vor allem kann ich auch nicht mehr gut Englisch. New York approach Cessna Alpha Sierra X-Ray Golf Sierra. Request clearance to transition Bravo airspace. Ist auf jeden Fall sehr richtig große Schritte. Wenn da überhaupt noch dazu kommt, weiß ich nicht. Going to 119er Decimal 5 Cessna X-Ray Golf Sierra. Approach Cessna Alpha Sierra X-Ray Golf Sierra 1000 feet. Ja, wir kommen langsam ans Ende vom Video. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Ihr könnt gerne einen Daumen gegen die Uhr geben. Und ja, dann, wenn ihr in den nächsten Videos seht, von irgendwo, ihr könnt auch oben rechts das nächste Video anklicken. Ich verlinke da immer. Und ja, hoffe, euch hat es gefallen. Bis zum nächsten Mal. Ciao miteinander.